bin geflasht. Volle 5 Sterne, großartig. Der beste Blockbuster des Jahrzehnts. Herzlich willkommen zum großen Special Screening von der Astronaut Project Hail Mary hier in Berlin. Ging so ans Herz, er war so lustig, er war traurig, er war bewegend, alles. Die beste Freundschaft seit ganz, ganz langer Zeit auf der Leinwand. Ich habe auch 2-3 Mal geheult. Ja! Zum Lachen, zum Weinen, zum Mitfiebern. Dann auch noch diese krassen Bilder dazu. Das ist, glaube ich, der lustigste Science-Fiction-Film, den ich je gesehen habe. Das war kein Film, das war eine Erfahrung. Ich fand die Schauspieler grandios. Sandra ist wie immer ganz toll. Die Welt zählt auf sie. Passt perfekt an die Seite von Ryan Gosling, also ganz toller Cast. Ich hätte nie gedacht, dass ich mal so viel Empathie und Liebe für einen Stein entwickle. Ich wünsche mir auch so einen kleinen Rocky für zu Hause. Den musst du im Kino gucken. Wenn ihr geile Filme liebt, dann schaut ihr euch den Film an.